Das waren scheinbar ein paar verwirrte Orksöldner, die auf der Suche nach mir sind. Normalerweise sind die nicht nach mir auf der Suche. Aber ich hab schon so viel Chaos gestiftet, dass sich das Game nimmer auskennt. Ja, was ist denn das da? Da ist der Wirt. Haben sie den erschlagen, hä? Alter. Gottes Willen. Es herrscht grad noch Chaos, gell? Das ultimative Chaos. So, pass mal auf. Ich wollt ja eigentlich Spitzhacken suchen. Und mir fehlen noch ein paar. Deswegen fliegen wir jetzt nach Trellis. Wobei, ich glaub, die haben keine. Fliegen wir nach Silden. Da werden doch die Herrschaften denn erst ein paar Spitzhacken haben, oder? Möcht ich doch hoffen. Und ich muss ja noch in Silden, Moment, den Untergrundrebellen töten. Das ist Enoch, gell? Der Untergrundrebell. Jetzt stellt sich mir natürlich die Frage, ob ich den umbring. Oder eher nicht. Das ist Enoch. Das ist die Frage, gell? Bring ich den um? Hab ich denn vielleicht einen Zauber? Der Magier löst seinen Geist von seinem Körper. Was heißt das? Das ist die Frage. Zudem müssen wir den Typen da drin umbringen. Also immer noch. Den Krampel. Was sagt der? Umbrak schickt mich, den Rebellen Anok zu töten. Umbrak schickt mich, den Rebellen Anok zu töten. Du musst ihn sehr beeindruckt haben, dass er dich mit einer so schwierigen Aufgabe betraut. Zeig mir den Weg zu den Rebellen. Na gut. Folge mir. Oho. Ja, da schau her. Das war ja jetzt unerwartet. Hätt ich nicht gemeint, gell? Dass ich den da rauslocken kann. Das heißt jetzt, dieser Krampel, der hat's gleich hinter sich. Dieser schmierige Ork. Von dort oben aus dem Wald haben uns die Rebellen immer angegriffen. Ich vermute, dass sie sich irgendwo da oben versteckt halten. Viel Glück. Du wirst es brauchen. Waffe! Oh, du war. Jetzt ist er fällig, der Krampel. Weg das. Ist der schon tot, ha? Noch nicht ganz. Aber das war's mit Krampel. Auf die Gelegenheit hab ich gewartet. Teleportstein nach Silden. Den hab ich schon. So, jetzt wird's spannend. Ist das den anderen aufgefallen? Oder ist einer wurscht? Ja. Aha. Sehr gut. Es ist. Was hat denn der? Der hat auf jeden Fall schlechte Laune. Warum? Bleib stehen, Morra! Warum hat der da schlechte Laune? Kann der mir das sagen? Oder geh mer raus da. Den hau mer weg. Ich muss die ganzen Probleme beseitigen, gell? So, das war's. Durch die Hüfte. So, nochmal schauen. Net, dass das einer mitgekriegt hat. Wie schaut's denn aus? Is mir jetzt noch jemand sauer? Net, oder? Nein, natürlich nicht, seht das. Kein Schwein hat was mitgekriegt. Halt! Irgendwer bringt unsere Leute um. Weißt du etwas darüber? Nein. Nein. Wir beobachten dich. Ich weiß von nix. Alte Truhe. Da schau ich später rein. Ja, schau schon wieder. Dieser Schlawiner. Jetzt will ich mal schnell da reinschauen. Vielleicht weiß der andere noch was. Der Umbrak. Ja gut. Überzeugt, der weiß nix mehr. Auf jeden Fall hab ich diesen Krüppel erledigt, gell? Immerhin. Ich tät mal sagen, früher oder später wird er sowieso gestorben. Weil wenn wir die Stadt befreien, sind mir eh alle arg sauer. Das is wurscht. Ja, Moment. Ich such ja eigentlich nach Spitzhacken. Ja, was is denn das da? Stehen bleiben, Maurer! Ich befürchte, das sind die Herrschaften aus Geldern. Jetzt sind die schon da herum. Alter. Das wird ja immer schlimmer. Wo sind die? Da sind sie. Ein Elitekrieger. Schau dir das an. Die verfolgen mich. Vielleicht sollt ich erst mal dem machen. Aus Sicherheitsgründen. Und in den Schädel. Elitekrieger. Dass ich nicht lach. Aber ich hab ganz schön was abgekriegt, gell? Alter. Das war's. Weg das. Einer weniger. Ja, pass auf. Schnell mal die Brotzeit. Und dann machen wir aus dem Staub. Nicht, dass noch mehr kommen. Ich wollt ja, pass auf. Ich wollt ja da mal. Ich wollt doch zur Mühle. Eigentlich. Oh. Dem juckt das Fell, ha? Ein Elite-Söldner. Bleib stehen! Auf jeden Fall versteht er sein Handwerk. Das tu ich allerdings auch, gell? So is ja net. Okay. Aus der Rüstung gehaut. Ja, da is ja noch einer. Ein Schamane. Ich sag bloß net, das is Krüppel. Is er net. Ja, du Kasperl. Mit deinen faulen Tricks kommt nicht so weit. Oh. Vielleicht doch. Oh Gott, ich brenne. Schnell weg. Ich befürchte, ich bin gleich abbrennt. Gottes Willen. Ja, darf das wahr sein? Nochmal. Jetzt hat mich dieser Schamane in Brand gesetzt. Da is er. Das Schwein des. Oder net nochmal. Jetzt heilt er sich schön. Dieser Hund, der. Attacke. Alter, das war's. Ja, noch ein Krieger. So, mal, was ist da los? Es war ein Hinterhalt. Sie haben mich umzingelt. Ich tät mal sagen, ich mach mich jetzt aus dem Staub. Das wird mir zu heikel. Ja, wie schaut denn da aus? Wer hat sich denn da ausgetobt? Und zwar flieg ich jetzt nach Red Rock. Weg bin ich. Hey, hey. Hallo Hirsch. Bye bye, Hirsch. Oder bleib da. Es gibt kein Entrinnen. Ein Schwein. Hey, Schweine. Und ich muss noch mal dazu sagen, dieses ganze Chaos gehört net dazu, gell? Dass mich diese Orksöldner verfolgen, gell? Das ist mehr oder weniger ein Bug, tät ich sagen. Ich fühl mich irgendwie beobachtet. Wo sind se? Schau mal da, wie. Ich brauch nämlich immer noch meine Spitzhacken. Der Gelford. Du hast doch bestimmt welche dabei, oder? Oder net? Was hat denn der noch? Paladin-Rüstung. Die wird natürlich noch ein Tick besser. Aber ich bin mit meiner Prunkrüstung ganz zufrieden. Ja, scheiße. Ja, warum nicht? Okara. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Vielleicht haben wir in Okara was. Wobei, ich glaub, dass die mir da ein bissel sauer waren, oder? Kann das sein? Wenn ich mich recht erinnert. Da war nämlich irgendwo ein Raufbold. Irgendwann ist auch das vorbei. Wer war das? Am besten, du erledigst das selbst. Zeig mir deine Waffen. Spitzhacken hat er drei Stück, jawohl. Am besten, du hältst dich da raus. Und jetzt hab ich 20. Das heißt, das passt. Gerade noch gefehlt. Eine Rubinklinge. Die brauch ich net. Denk darüber nach. Irgendwann ist auch das vorbei. Und jetzt flieg ich, pass auf, nach Vengard. Weitermacht, wird das nie was. Schauen wir mal. Ich weiß nicht, ob du damit recht Und zwar direkt in den Thronsaal von König Rhobar. Als wenn das so einfach. Seid ihr mir sauer, net, oder? Ich hab mich schon gewundert. Jeder hat Probleme, ich auch. Am besten, du Ja, pass auf. Wer war denn das mit den Spitzhacken? Mann, ich war er da. Das nimmt kein gutes Jawohl. Hier, 20 Spitzhacken. Sehr gut. Ich danke dir. Gibt auf jeden Fall einen Haufen Erfahrung, gell? Und 1000 Gold. Das nimmt kein gutes Ende. Zeig mir deine Ware. Jetzt brauch ich natürlich grad noch Hämmer. Aber keine Schmiedehämmer. Wer ständig alles rumerzählt, darf sich nicht wundern. Sondern solche. Ja, wart einmal. Als wenn das so einfach wäre. Ich hab en Haufen Krempel. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Das nimmt kein gutes Ende. Mächtiges Problem. Ich glaube, Feuerwehrranzunge, weg damit. Goldpokale, braucht kein Schwein. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Wem erzählst du das? Zähne brauch ich aa net. Alles weg damit. Das ganz und gar nicht. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Ich hoffe, das erledigt sich. Und ein Joint. Weg das. Gibt schon wieder etwas über 2000 Goldstücke. Und es kommt noch schlimmer. Denn schließlich müssen wir gut wirtschaften. Aus Schaden wird man